dicke Wiese. Die Sonne scheint. Deins? Johannes? Was machst du da? Klavier spielen. Du nicht in die Kirche gehst, findest du nix in deinem Nest. Du hast nur Oma, na da schreien, sondern die smartest kassierte Hosen beim Altrein. Hier bist du nicht brav, schaust der dir bloß. Findest nur beim Altrein im Groß. Und auf einmal rechts die Südtiroler Kur und sie fängt da auf, was zum Umakiefen an. Ho, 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 ho. Schau, du bist auch nicht viel besser wie ich. Ho, jo. Aber ich schrei's nicht so laut um, dass es die ganze Herde hört. Mit deinem Haus jetzt wirklich nicht gereichen, ha? Eis Männchen, seid's doch alle gleich deipert. Herr Bewerter, ob ihr was wenn man nacker mit der Bewerbsgruppe überhassen zum Nassbewerb in Brosse angetreten. Ich bin ein Karmeleon und ich zorg euch, was ich kann. Obwohl es unser Name ja vermuten lässt, dass wir Eintagsfliegen nur einen Tag leben können, können wir aber durchaus nur 2 bis 3 Tage leben. Ja, also wohnt es jetzt schon seit 2 bis 3 Wochen da drinnen? Nein, 8 Tage. Die wird mir an die Faust jeden Blödsinn mit Borst. Und wenn ich aber der bin, du einfach los. Komm mit dir, Borges, reden, es gibt keine blöde Frau. Mit dir vergehre jeden Tag. Das ist meine Chance, denk ich mal. Und dann... Bist du wahnsinnig, hör auf! Du kannst doch da jetzt nicht Ei auf den Tiger spülen. So, okay, so, du hast gesagt, Action-Musik. Ja, aber da muss ich noch AKM anzahlen. Jetzt hör auf! Komponier was Eigenes! Komm, da schnell zurück zu Wolf! Der sich verwurstelt hat, der Trottel, wie er sich ausgezogen hat. Der geschweigt, was hab ich denn da jetzt gemacht, sich so zu verwursteln? Das ist doch ein Dreck, was ich... So, jetzt machen wir mal einen weichen Schnitt zurück zu mir, ja, sonst wird es da zu hart. Wir leben im Giraffenland. Komm, alles, was wir brauchen, in deiner Hand. Du sehr kontschert uns einen Dreck. Mit unseren langen Hälsen schauen wir darüber hinweg. Wir leben im Giraffenland. Haben alles, was wir brauchen, bei der Hand. Was herkommt, schert uns einen Dreck. Mit unseren langen Hälsen schauen wir darüber hinweg.